Villa mit einem alten schieren Kater. Auf einmal erscheint ihr eine wunderschöne Fee und sagt, du hast drei Wünsche frei. Sagt die alte Frau, ich wünsche mir, dass meine alte Villa ein wunderschöner neuer Palast ist. Ding! Und die Villa ist ein wunderschöner Palast. Sagt die Fee, dein zweiter Wunsch, sagt die alte Frau, ich wünsche mir, dass ich wieder jung und schön bin. Und sie macht Ding! Und sie ist wieder jung und schön. Sagt die Fee, und dein letzter Wunsch, sagt die alte Frau, also eigentlich die schöne junge Frau jetzt, ich wünsche mir, dass mein alter Schiercherkater ein wunderschöner junger Prinz ist. Ding! Und der alte Kater ist ein wunderschöner junger Prinz. Und er schaut sie an und fährt ihr durchs Haar und schaut ihr tief in die Augen und sagt, gäh, jetzt weißt du, dass du mich kastrieren hast, lass. Ich wünsche mir, dass du mich kastrieren kannst.